Ich habe in dir ein Genie gesehen, ich habe dich geliebt, aber es stellte sich heraus, dass du verrückt bist. Ich kenne weder Kummer, noch Traurigkeit, noch Leid, nein, ich kenne nur Freude. Im Wahnsinn steckt die Freiheit, man muss Wasser treten, Milch treten, spazieren gehen. Die Bildung des Molophers reflektiert auf die verschiedenen Läden der Atmosphäre, und dann ist es in Spanien, dann in Afrika, dann in Indien, dann in der Farbe Nord. Weil frei zu sein, bedeutet doch, der Wahrheit zu dienen.